hallo und herzlich willkommen zu einem neuen video welcome welcome back on my channel es draußen kalt es ist grau es ist nass es ist doof und mir war irgendwie nach sommer ich habe hier meinen weintumbler habe mir den ein bisschen vorbereitet und also angeschliffen und sauber gemacht und gehe jetzt mit meinen artistry epoxy colorflex paints hin ihr könnt auch acrylfarben nehmen ich habe kein knalliges rot ich habe nur dieses weinrot dieses dunkle das mixe ich einfach mit ein bisschen weiß das gibt zwar immer noch kein knalliges rot aber das ist ungefähr die farbe die ich haben wollte deswegen passt das ganz gut so today well it's gray outside it's cold it's rainy it's dark it's winter and i really needed some summer vibes i cannot stand this winter season i just love summer and sunshine and being outside in my garden yeah so i had to do some some summer so i took my artistry epoxy colorflex paints i have this wine red and white i'd kind of mix them together i don't have a bright red i obviously wine red and white will not create a bright red but it's basically the perfect color i needed so i just mix them but you can also use acrylic paint whatever you have on hand i just mix them they have a glitter glue a primer and the pain paint not the paint the paint all in one so that's why i just apply my paint and can i can apply the glitter right on top of it diese colorflex farben haben glitzer kleber primer und farbe in einem deswegen trage ich jetzt direkt meinen glitzer auf ihr könnt auch acryl farben nehmen und dann das ganze beglitzern mit mit harz mit mod podge was immer ihr nehmen wollt ich kann das jetzt quasi direkt auftragen und ich habe hier von laura's art corner sparkling red wine i'm too fancy pink und razzle dazzle fine das sind meine drei glitzer dieses sparkling red wine ist ein bisschen chunky wie ihr sehen könnt die anderen beiden sind fein und ich gehe jetzt erst mit dem chunky drüber und fülle dann sozusagen lücken mit dem anderen auf so my glitters today are from laura's art corner this is sparkling red wine which is kind of a chunky mix i also have i'm too fancy pink which is a gorgeous kind of peachy pink color and i have razzle dazzle fine the razzle dazzle glitter is a really dark magenta i just love this color and i go over my tumbler with a chunky mix first and then i will go in with my fine glitter so we're just doing this glittering the whole cup and if you want to check out laura's website i link them or link her website down in the description box as well as a coupon code ich habe euch unten in der beschreibungsbox auch immer alles verlinkt harz discount codes also rabatt codes laura's art corner ist mit drin also guckt immer die beschreibungsbox rein da findet ihr eigentlich immer soweit alles was wichtig ist das hier ist jetzt dieses razzle dazzle das gibt es als chunky mix das gibt es in fein das ist wie ihr sehen könnt so ein richtig schönes dunkles pink damit gehe ich jetzt drüber schließe so ein bisschen die lücken und wir haben jetzt den tumbler eigentlich schon ziemlich gut beglitzert da ist jetzt nicht mehr sehr viel kleber sozusagen über deswegen gehen wir jetzt mit dem hellen ton noch ein um eventuelle lücken noch zu schließen ich wollte das nicht zu hell haben deswegen kommt dieser ton als letztes so this was the razzle dazzle fine this one is i'm too fancy pink i already glittered my cup pretty well so i don't have a lot of glitter glue spots left but um that's perfect because i don't want to have my my tumbler too light that's why i just go in with my i'm too fancy pink at my for my last color because now i just have a few little spots it gives an overall a little bit lighter shine than this razzle dazzle and the red and this is exactly the the color i was going for but it was not planned because obviously i never used those three colors together but i'm just super happy with the result das war jetzt natürlich ein bisschen glück dass diese drei farben gerade genau das ergebnis gegeben haben was ich haben wollte ich habe die drei noch nie zusammen benutzt ich drücke mir den glitzer jetzt nur ein bisschen glatt und habe im grunde genommen jetzt diesen ja dieses rot das dunkle pink ein bisschen von dem hellen mit drin genau das was wir brauchen i just press down my glitter a little bit because it's chunky it's pokey and i don't wanna use too much resin so i just press this down and then i will apply two coats of epoxy until smooth i will sand it and then we can move on to the next step also nachdem das ganze dann getrocknet ist mache ich zwei schichten harz drauf schleife das ganze glatt dass ich keine pieksigen stellen mehr von dem glitzer habe und ja dann können wir eigentlich zum nächsten schritt so der tumbler ist geschliffen und ich habe mir aus meinem quick design space diese tropfen form in zwei verschiedenen größen ausgeschnitten auf schwarzer vinyl folie im nachgang die großen tropfen die sind mir zu groß auf dem 20 unzen tumbler mit sicherheit okay auf dem kleinen gefallen die mir nicht ich schneide mir gleich noch ganz kleine aus entferne ein paar von den großen und dann gefällt mir das ganze besser also einfach wahllos überall ein paar von diesen kleinen wassermelonen samen hin so i cut out in my cricket design space two sizes of those little watermelon seeds but i will say that the bigger ones are too big in my opinion so i remove some of them and i also cut out some tiny ones as you can see and i just place all those little seeds and random spots on the tumbler i will remove some of the bigger ones in the end because they were just too big and put some of the smaller ones there instead yeah and basically that's it i just remove some spots i add some more and then we are ready for the next step so der nächste schritt den ich natürlich wieder mal nicht gefilmt habe ich habe es vergessen ist ich habe darüber eine ganz dünne schicht harz gemacht einfach nur um meine folie ein bisschen zu schützen und dann habe ich nachdem das harz gehärtet war den ganzen tumbler mit weißer sprüh farbe angesprüht ich habe zwei dünne schichten gemacht damit das möglichst schön gleichmäßig weiß ist und habe diese sprüh farbe dann schön trocknen lassen so the next step is i did i forgot to film i'm really sorry i applied a really thin coat of resin really just a thin coat just to protect your vinyl let this cure and then i went outside and i spray painted my tumbler in white i did two really thin coats and then let this paint dry and then we can move on with some cotton buds and some alcohol acetone not alcohol acetone also ich gehe jetzt als nächsten schritt hin mit ein paar watte bäuschen oder wattepads und ein bisschen aceton und wir entfernen wieder ein bisschen von der farbe ihr könnt hier jetzt so viel wieder runter machen wie ihr wollt oder so wenig wie ihr lustig seid ich nehme einfach diese wattepads aceton löst spray paint immer ziemlich gut und auch relativ schnell während alkohol ist nur also isopropanol nur ein bisschen löst also zum sauber machen ist alkohol super und zum farbe entfernen ist aceton super so you can remove as much or as little paint as you want i just go in with the um with these cotton pads some acetone and i just distress the whole tumbler for my liking as much as i want to and now you can see a few little watermelon seeds peeking through so i really just love this technique and um yeah acetone removes your spray paint pretty well um and isopropanol alcohol is for cleaning it up it will remove your spray paint um as well but not that fast as acetone does so you can remove your spray paint with acetone and then you go in with some isopropanol alcohol and just clean up all those little spots but i'm not really um worried about cleaning up those spots i just remove the paint and then we go in with alcohol inks so that's why i don't have to clean up those spots perfectly because i will do this after i applied my alcohol inks wenn ihr damit quasi wenn das jetzt das letzte wäre was ihr macht dann geht ihr mit alkohol drüber und macht eure eure stellen schön sauber das mache ich jetzt nicht ich gehe wirklich nur mit aceton erst mal dran weil wir gleich mit alkohol inks noch unsere grüne schale machen und danach mache ich quasi das ganze mit alkohol sauber also jetzt erst mal nur mit aceton alles entfernen und dann kommen die alkohol inks so wir kommen zum lustigen teil und zwar habe ich jetzt die resin inks von octopus olive oil und apple green und ich gehe jetzt mit einem pinsel hin und mache einmal das olive oil komplett über den tumbler und dann machen wir das grün oben drüber wichtig hierbei ist dass sie eure weiße sprüh farbe am besten über nacht trocknen lasst die muss komplett getrocknet sein ansonsten löst der alkohol die farbe und ihr kriegt so einen mischmasch aus grün und weiß deswegen richtig gut über nacht trocknen lassen und jetzt gehen wir einfach mit dem pinsel hin machen einmal das helle dann kommt das grün oben drüber dann mische ich hell mit dunkel ein bisschen auf meinem kleinen becherchen was ich umgedreht da stehen habe und somit können wir diese wassermelon schale echt gut kreieren also die sieht nachher ziemlich realistisch aus so it's the next day and i go in with my alkohol inks i have octopus resin inks in olive oil and apple green and the most important thing is let your spray paint dry overnight let the spray paint completely degas and dry because otherwise the alcohol inks they will kind of loosen up the spray paint and you get a muddy white green mix so this is really an important tip let your paint dry and i will go in with a light color and now the green and then i mix both colors onto my little cup and it gives a really overall a really realistic look i don't really care about the red spots because we will clean them later i will just go in with my alcohol inks to create the watermelon über die roten stellen mache ich mir noch keine wirklichen sorgen aber hierzu gibt es auch noch ein bisschen was was ich euch erklären muss deswegen lasse ich das einfach mal so laufen ihr könnt zugucken wenn ihr eure alkohol inks aufgetragen habt und ihr geht anschließend hin mit einem wattepad und ein bisschen isopropanol alkohol und macht diese spots sauber dann löst euch das isopropanol die alkohol inks sofort an deswegen ich mache quasi nur direkt nach dem ganzen wenn ich fertig bin einmal so das grobe sauber stelle aber fest dass wir das sofort dieser alkohol sofort in die ränder zieht und mir die alkohol inks auflösen aus dem grunde mache ich werde nur das gröbste sauber und lasst das ganze dann wirklich über nacht einmal richtig trocknen dass der alkohol verfliegt dass die farben wirklich trocken sind und wenn ihr dann mit wattestäbchen die wattepads was auch immer rein geht dann löst sich das grün nicht ganz so schnell auf das heißt ihr könnt dann wirklich schön die ränder sauber machen ohne dass der alkohol euch in die alkohol inks sozusagen rein rein zieht und das ganze auflöst ich hoffe das macht jetzt sinn wie ich das erklärt habe und ich hoffe ihr wisst was ich meine aber lasst es über nacht stehen und dann könnt ihr richtig sauber machen so i will just go in after i finish this with some cotton pads and some isopropanol alcohol and i just clean up my red spots but just just the the big blobs the big dark spots because um i hope i can explain it in english and you know what i mean if your alcohol inks are not completely dried the isopropanol alcohol will kind of loosen up your alcohol inks and it will seep into the inks and it will change the design if you let your alcohol inks dry overnight and all the alcohol is evaporated and they are completely dry and if you go in with some q-tips or some cotton pads um the next day you can really clean up your spaces without losing the green alcohol inks i hope this makes sense and i hope you know what i mean but clean up your spots like i do here but just the the rough spaces the big spaces and then do the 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 perfect cleanup the next day so the next day i cleaned up all the red spots with some some cotton pads and some q-tips and really removed every little piece of the green inks and now we are ready to apply our final coats of epoxy i just mixed up uh i think it was about 15 10 to 15 milliliters of epoxy i really apply a thin coat let this cure if you have any bumps and lumps in there or if you don't have a really even nice surface apply a second coat but this will be my last coat because the tumbler is already smooth i just apply a thin coat let this cure and then the tumbler is ready also ich habe hier 10 bis 15 milliliter angerührt in diesem kleinen becherchen ich mache wirklich nur eine dünne schicht wie ihr sehen könnt der ganze becher ist schön glatt ich brauche also nichts mehr groß ausgleichen deswegen machen wir einfach nur eine dünne schicht drauf lassen die ganze schicht aushärten über nacht und dann ist der tumbler eigentlich auch schon fertig und ihr kriegt gleich einmal das fertige ergebnis ich hoffe natürlich wie immer das video hat euch gefallen es hat euch ein bisschen lust auf sommer gemacht und vielleicht ein kleines lächeln ins gesicht gezaubert bei dem trüben wetter und hinterlasst mir wie immer gerne ein daumen hoch was ganz ganz wichtig wäre für den youtube algorithmus hinterlasst mir ein abo und wir sehen uns im nächsten video so um just a second then you get the final results as always i hope you like this video leave me a thumbs up this would really help my channel and for the youtube algorithm so leave me a thumbs up subscribe to my channel and i will see you in the next video so